Nach Geldern. Un dann schlag ich mich durch nach Silden. Oder hammer da noch Wölfe? Net, gell? Da hab ich schon alles ausgerottet. Aber ich muss zugeben, man kommt relativ schlecht an Gold, gell? An viel Gold. Oder ich stell mich grad so blöd an. Kann das sein? Ja, Alter. Haben denn die in Geldern keine Rune? Das tät mir eindeutig das Leben erleichtern. Und vielleicht schau ich nochmal in der Umgebung von Okara. Da warten auch noch Wölfe. Wart einmal, ich brauch einen Schnaps. Weg das, wieder fit. Ja, pass mal auf, da hinten war nix mehr. Waffe weggert. Sonst schreien die wieder. Wissen wir ja. Schau dir einmal, er fliegt. Dieser Vollidiot. Und für den Typen brauch ich immer noch Gold. Das hab ich noch nicht. Jetzt schau mal da raus. Oder ich geh mal da in die. Da hinten waren ja die Minen. Und eine davon war die Wolfsmine, gell? Vielleicht sind da hinten noch Wölfe. Schau dir das an. Dr. Eisenholm. Ja, es ruckelt. Vor lauter Wildnis. Eine Blufliege. Was ist denn damit? Da sollt ich vielleicht einmal aufschauen, ha? Irgendwie. Waldbeeren und Fräulein Grundstöckel, die alte Dame. Scheiße, ich komm nicht rauf. Das ist mir zu steil. Ein Ripper. Leider such ich keine Ripper. Aber es bringt Erfahrungspunkte. Brauch ich noch. Lauf weiter. Der Ripper kommt. Der Ripper von Myrtana. Au. Reiß dich zusammen. Sag das. Ein paar Pfeile später und er liegt. Wo war der zweite? Da liegt er. Noch einer. Und das da ist die Wolfsmine, gell? Oh Gott, drei Stück. Das heißt, ich sollte mal speichern. Sunscht moan ich, mach ich's net lang. Natürlich kemmen alle. Logisch. Des war der Erste. Kumpel, lauf, sie kemmen. Kumm ich do uffie? Jawohl, sieh des. Oh nein, bin runnergefallen. Sieh des. Ja, mir immer do. Wo is er denn? Was? Kummt der do uff, net, oder? Jetzt is der Trottel unten drin. Triff ich nimmer. Kumm ich do durch? Jawohl, sieh des. Wahrscheinlich wieder mal en Bug. Aber ich hab's geschafft. Un jetzt kumm ich mal do hinten. Oh Gott, noch einer. Do wimmelt's grad noch von dene Viechern. Alter. Diese Kamera. Der Lord. Wieder einer weniger. Hey, schau dir des an. Dawson. Was is denn des für einer? Schau dir mal des an. Gold. Brauch ich noch für den Ork. Un er hat gesagt, 11 Stück. Do krieg ich jetzt achte. Hab's gleich. Siehst des, sechs Stück. Noch zwei. Dann hab ich. Un dann brauch ich grad noch drei Stück. Waldbeeren. Ja gut, was treibst denn du da? Was machst du denn hier so alleine? Was du hier siehst, ist alles, was von der Mine hier übrig geblieben ist. Ivan, das abtrünnige Söldnerschwein, hat hier alles vernichtet. Was ist passiert? Ivan, das Schwein, sollte mit seinen Söldnern auf die Mine hier aufpassen. Doch kurzerhand bringt er alle um und macht sich mit dem geschürften Gold aus dem Staub. Ich würde viel Gold bezahlen, wenn jemand diesen Gottlosen ins Jenseits befördert. Töte den gottlosen Söldner Ivan. Brauchst du Hilfe? Soll das ein Witz sein? Schau dich doch mal um. Ich brauche mehr Werkzeug. Ich brauche mehr Holz. Ich brauche mehr Männer. Von alleine springen die Goldbrocken nicht aus dem harten Felsen. Geh und sprich mit Samuel, dem Anführer der Söldner in Geldern. Er soll mir neue Männer und Gerät schicken. Ja, gut. Bei Gelegenheit helf ich ihm. Aber ich möcht immer noch do umschauen. Ein Ripper, schon wieder. Oger, oh Gott. Allerdings hat er mer net erzählt, wo dieser Ivan is, gell? Ein Schratt. Jetzt moan ich, hau ich lieber ab. Das is zu viel des Guten. Was is denn da vorne? Silden. Ach so. Stollenwolf. Leider haben die kein Fell mehr. Urvieh, oh Gott. Was is denn dann in der Richtung? Ein Troll, scheiße. Ich glaub, das is ungesund, wenn ich da hinter renn. Ich tät mal sagen, ich geh jetzt zurück nach Geldern und werd mal diesen Samuel aufsuchen und dann werd ich nach Okara fliegen. Denn wie wir wissen, braucht Okara immer noch mehr Männer. Da werd ich nochmal die nähere Umgebung absuchen. Zudem kann ich von Okara aus Richtung Silden gehen. Oh Gott, ich kann nimmer. Muss wieder nochtanken. Weg das. Okay, dieser Samuel, den hab ich da drüben gesehen. Lares. Weg das. Dawson braucht deine Hilfe draußen in seiner Mine. Was hat er denn jetzt schon wieder angestellt? Ein Söldner namens Ivan hat die Mine geplündert. Dieser gottlose Hundesohn. Hätte mir denken können, dass dem Kerl nicht zu trauen ist. Ich mache mich mit meinen Jungs sofort auf den Weg und baue die Mine neu auf. Hier ist dein Sold. Jawohl, take das. Zu schwer. Die Aufgabe haben wir erfüllt. Hier hast du Goldbrocken. Das sind noch nicht genug. Ich brauche 50. Geh und hole sie. Ich brauch zwei Stück noch. Wo krieg ich denn die her? Zwei Stück noch. Eine weitere Mine war nicht schlecht, gell? Aber ich tät sagen, ich flieg jetzt erstmal nach Okara. Okay, wir sind vor Okara. Aber wir werden jetzt eine kleine Pause machen. Und zwar, ich tät sagen, da drinnen. Als wenn das so einfach wäre. Und beim nächsten Mal suchen wir dann die Männer, die restlichen. Bis dann und Servus.